Einen wunderschönen guten Morgen zur Persönlichkeitsentwicklung auf Borisch, heute mit der Überschrift "Da kann ich mich jetzt aber aufregen". Die Martina Schwarzmann singt in einem Lied: "So schön kann's Leben sein, auch wenn man es zwischendrin einmal vergisst". Ja, aufregen kann man sich über vieles. Zum Beispiel: "Jetzt fahr halt einmal zu, es ist grün", oder "Gefällt dir die Farbe heute nicht". "Der neue Auftrag ist mir abgesprungen. Jetzt hat der Albe noch nicht zurückgerufen. Mein Mitarbeiter macht auch nie das, was er sollte. Und ach, das Finanzamt möchte auch schon wieder ein Geld." Und so weiter. Frage an dich: Wenn du dich ärgerst, bringt dir das weiter, ja oder nein? Also nein. Über den, wo du dich ärgerst, tut es dem irgendwas? Nein, das ist ihm eher wurscht. Also das heißt, wenn du dich ärgerst, dann bist ja eigentlich du der Depp, weil gesundheitliche Folgen können sein: Bluthochdruck, Herzinfarkt, Muskelverspannungen, Leberprobleme, aufgemerkt Bauchfett, ja, Bauchfett, Kopfweh und so weiter. Ärgern ist also so, wie wenn du einen vergifteten Kelch trinkst und wartest, dass der andere umfällt. Und deswegen möchte ich jetzt gern deine Sichtweise so ein Stück weit verändern, weil nicht ärgern ist ja auch nicht so einfach, oder? Schauen wir uns doch jetzt mal kurz die Ereignisse an von vorher, für was die gut sein könnten. Jetzt fahr doch zu, es ist doch grün. Also mir persönlich ist schon mal so gegangen, dass ich durch so einen Trädler vor mir tatsächlich um das Quäntchen Sparda dran war, nicht in diesen schweren Unfall verwickelt zu werden, der vor mir passiert ist. Der neue Auftrag ist mir abgesprungen. Es kann ja sein, dass dir der ganz viel Ärger gemacht hat oder dich vielleicht auch nicht zahlt. Jetzt hat der Albe noch nicht zurückgerufen. Könnte dir eine zeitliche Möglichkeit geben, was Wichtiges noch zum Erledigen, das was du jetzt nicht machen hättest können, weil wenn der schon angerufen hätte, wärst du ja schon wieder dahin gewesen. Mein Mitarbeiter macht auch nicht das, was er soll. Bist du sicher, dass deine Arbeitsanweisungen auch immer klar und deutlich sind? Vielleicht kommt auch der Mitarbeiter auf eine Lösung, die du mal ein bisschen genauer anschauen sollst. Das Finanzamt möchte schon wieder ein Geld. Ja, das ist nicht schön. Aber offensichtlich bist du in der glücklichen Lage, auch gut verdient zu haben. Das hat jetzt nichts mit Scheren zu tun, sondern einfach nur, dass man immer mindestens 2 Sichtweisen auf die Dinge haben kann. Ich möchte dich heute ermuntern, in der Woche mal auf das deutsche Sprichwort zu schauen, das da heißt: Erstens, ich ärgere mich nicht über Kleinigkeiten. Zweitens, alles, was mich nicht umbringt, sind Kleinigkeiten. Probieren geht über Studieren, meine Damen und Herren, und gesünder ist das allweil, wir ärgern. Und vor allen Dingen, wer will, der kann.